Hoch und Sonne, Digga. Was war ich denn nicht, Digga? Ich hatte dich zurück, ich bin ein Spastis, ja? Wenn dich wirklich in die hohe Sonne da, die mich schwecken wollen, Digga. Hey, hey, mori, Digga. Geh mal lieber in die Schule. Arsch, deine Mutterschen, Arsch. Buh, die guck dich. Bye. Das war nur noch die Hoch und Sonne, ja. Tschüss.